Und C ist beim letzten Mal stärkste Partei, bleibt es auch diesmal. CDU 26,5, CSU 6,0, zusammen 32,5. Die SPD rutscht ab auf 20%. Für die SPD ihr schlechtestes Ergebnis überhaupt. Für die Union das schlechteste seit 1949, auch für die CSU übrigens. Die Linke 9%, Grüne 9,5. Die FDP zieht mit 10,5 wieder in den Bundestag ein. Und bei der AfD, wie gesagt, mit allen Unsicherheiten 13,5% bleiben, für die anderen Parteien 5,0%. In Gewinnen und Verlusten ausgedrückt wird deutlich, was bei dieser Wahl passiert ist. Ich baue die ersten drei Balken gleich mal auf. Das sind die regierenden Parteien. Und wenn man das zusammenzählt, dann ist man bei gut 14% Verlust, 14% Punkten Verlust für die Parteien der sogenannten Großen Koalition. Die Linke ungefähr gleich geblieben, Grüne mit leichten Gewinnen 1,1, die FDP verdoppelt sich ungefähr, die AfD hat nochmal.